Hallo meine Friends, hier kommen wir jetzt zu einem Video. Boss 98. Heute geht es um einen Basshandcheck und einen Basshandcheck Spezial vom Prinzip. Ich wünsche dir viel Spaß mit diesem Video. Den Link findest du in der Videobeschreibung drin. Und ja, dann mögen wir jetzt beginnen. Viel Spaß, Gottes. So. Und zwar 2 Minuten 32 und zwar Bench-Geld, das wir mal öffnen, euer Ding. Ja, viel Spaß, Gottes. Safe. Natürlich in 16:9, das ist noch besser als 4:3 oder 1:1, ne? Weil es erstens mal Vollbild ist und zweitens auf dem Laptop und Tablet halt eben besser aussehen, ne? Oder auch schon erkennen. Wenn man das hier liest, ne? Ja. 18 Aufrufe am 17.11.20 hochgeladen, das mal laufen lassen, euer Ding ist, ja, viel Spaß, gut. Solange sich das nicht übersteuert anhört, ist gut. Das ist das Urlaubsbild. Noch finden Sie auch in meiner Videobeschreibung oder in der Playlist drin. Volle mit den Apples. Ich zoome noch mal kurz das hier ran, ne? Auf Richtung Sonne, sag was du brauchst, wie ein Schein aus der Rolle, ey, ich grinde ne Knolle, vertreib eine Tonne, weiß wie ich mein, ich lass schneiden wie Frau Holle, in der Tasche niemals unter eine Düse. Wasser, Biber, Vibran, 20 Watt im Kanal, wissen, kann man das auf dem Auge und auf der Kamera sehen, wieder Vibran, ordentlich vor und zurück schwingen, da hier vibriert alles, ne, Möbel, Tische, Boden, Füße, alles, ne, und nachbarfreundlich ist das Ganze auch noch, na, fand ja gut. Gut kann man sehen. So. Muss halt eben laufen im Business im Kanal. Ich wollte mal ein wenig vor, ne? Sonst dauert es jetzt so lang. Was ich mache. Naja, wie es halt ist, ne? Ist jeder unterschiedlich, ne? Jetzt kommen wir zum nächsten Lied und zwar 2 Minuten 17 und zwar Nina Subi-Strich immer. Das wir auch verwenden und öffnen, euer Ding. Ja, viel Spaß beim Anschauen. Gut, safe. Das ist auch in 16:9 skaliert worden. Sieht auch gut aus, ne? Ja, auch schon erkannt worden. Ja, brauchen wir nicht reden, ne? 8 Aufrufe am 17.11.20 hochgeladen. Das wir auch laufen lassen, euer Ding ist. Ja, viel Spaß, gut. Ja. Ich weiß nicht, ob du fragst, ich will wissen, ob du fragst. Mir ist es egal, was du jetzt machst, aber ich verdränge, mir ist egal, was du jetzt machst. Heute genauso wie gestern, ganz egal, was du jetzt sagst. Vergessen wir und du wolltest das, ganz egal, was du jetzt machst. Heute genauso wie gestern, mir ist egal, was du jetzt sagst. Wasser, Biber, Vibran, 20 Watt im Kanal, ein bisschen kann man das auf dem Auge und auf der Kamera sehen, wieder Vibran. Ordentlich vor und zurück schwingen, das muss laufen auf jeden Fall. Gut. Kann man sehen, läuft gut in 2K, die Minuten sind auch gut, gut. Ah, da kriegt sogar der Fokusprobleme heute, ne? Gut. Naja, wen es halt gefällt, auf jeden Fall. Ne, gut. So. Ja, und zwar das nächste Lied, und zwar 2 Minuten 37, und zwar Bench Gangster, das wir mal auch laufen lassen, euer Ding. Ja, viel Spaß mal anschauen, gut. Safe. Das ist jetzt 4:3 skaliert worden, aber sieht auch gar nicht mal so schlecht aus. Ne? Ein bisschen kleiner als 16:9:16 oder 16:9, aber gut. Auch schon wieder erkannt worden, ne? 16 Aufrufe am 17.11.20 hochgeladen, das mal auch laufen lassen, euer Ding. Ja, viel Spaß mal anschauen, gut. Manchmal laber ich einfach zu viel in Videos. Naja, so ist der Boss. Hört sich gut an. Boss ist der King für neue Videos. Liken und abonnieren. Danke für das Abonnent. Ja.
Mein Chef kann den nicht leiden, ey. Da hab ich vorgestern so Sau gemacht, was ich auch nicht verstehe. Soll es dann gut an jemand anderen auslassen, aber nicht an mir. Mit mir diskutiert man einmal und dann nicht mehr, ey. Da merkt man mal, dass der zwar Mittel- und Tieftöne hat, weil der Tiefbass schwingt auch ordentlich beim Bass mit, ne? Und das sieht man gerade, wie das vor und zurück schwingt, ne? Auf dem Auge und auf der Kamera, ne? Gut. Oh, lalalala. Das Bild ist auch geil. Ja, vielleicht werde ich noch ein paar Bilder runterladen, ne? Naja, wenn es halt gefällt, auf jeden Fall, ne? Aber ich finde das Bild gut, ne? Das ist ja von meinen Spielen, ne? Aber gut, wir brauchen ungefähr noch 3 Bass-Soundchecks rein und dann sind wir bei der Special-Folge angelangt. Die wird wahrscheinlich auch noch dieses Jahr kommen, wenn ich mich ranhalte bei den Videos, trotz hier Lockdown und oh, alles unsicher und so. Ja, dann müssten wir es eigentlich schaffen, auf jeden Fall. Ja, gut. So, 2 Minuten 42 und zwar Nina Subi-Ausland, das wir auch verwenden, neuerdings. Ja, viel Spaß, Gott, safe. Ja, fängt schon gut an, ne? 5 Aufrufe am 17.11.20 hochgeladen. Nicht erkannt worden, aber was nicht ist, es kann noch werden. Das machen wir. Sonst hört sich das wieder in der Audioaufnahme ziemlich übersteuert an. Auch ein Urlaubsbild, ne? Ah! Ich vergieße keine Tränen, ganz egal was auch ich zoome das mal kurz das hier ran, ne? stark und fokussiert. Die Zeit vergeht im Flug. Ich überwinde meine Ruhe. Ich komm gefahrlos auf den Kopf weg. Ganz egal wo, lang ich ohne Auszeit. Diese Nächte werden lang, ich bin Druck in meinem Kopf. Ich ohne Auszeit, eine Auszeit. Was von Viva Vibrant 20 Watt Kanal, ein bisschen kann man das hin. Ich bin schon Ja. einfach nicht mehr fokussiert. Verliere mich jeden Tag im Gym, ich weiß als nicht wer ich bin. Die Saison machen wir. Gut, kann man sehen. Vielleicht muss ich endlich raus aus dieser Stadt, ja. Ich hab viel zu oft getan, was du mir sagst. Heute geh ich meinen Weg und haue ab, ja. Sie wollen viel zu viel von mir stressen jeden Tag. Was von Viva Vibrant 20 Watt Kanal, ein bisschen kann man das auf dem Auge und auf der Kamera sehen. Ja. Alles was ich brauch, ist eine Auszeit. Ich vergesse keine Tränen, ganz egal was auch Passiert. Der Boss ist konzentriert auf seine Videos. geht im Flug. Ich überwinde meine 2 Jahre alt wird der Scharnstreit, das ist geil, Jubiläum. Was am Viva Vibrant 20 Watt Kanal, ein bisschen kann man das auf dem Auge und auf der Kamera sehen, wie der Vibrano ordentlich vor und zurück schwingt. Ich bin nicht voll und kann nicht viel sagen. Nur mehr Sorgen wegen Kerl. Manchmal kann ich's, manchmal kann ich's auch nicht. Naja, wenn's halt gefällt, ne? Ja. Aber es werden noch ein paar weitere Boxen kommen. Es wird kommen der zweite Extreme 2, dass ich hier 360 Grad Stereo Raumklang machen kann. Wahrscheinlich ein JBL Pulse 3 mit dem Licht. Das hat nämlich 20 Watt. Soundbar, Subwoofer, alles wird noch kommen. Wenn das jetzt nicht so eskaliert ist, auch Geschäfte zu haben, wahrscheinlich schon. Und Unboxings kommen sowieso, das finden Sie alles in meiner Videobeschreibung drin oder lasse ich euch drinne. Ja, was habe ich schon alles? Das hatten wir. Okay, warte mal. Das hatten wir. Das hatten wir. Hä? 1, 2, 3, 4. Jetzt kommt 5. Ja, gut, dann passt es, ne? Wir machen keine Platzierungen, Plätze, nix. Sonst komme ich durcheinander und das muss ja auch nicht sein, ne? Hatten wir schon mal ein paar Videos. Ja, 2 Minuten 22 und zwar Nina Subi-Olympiade, das werden wir auch verwenden und öffnen. Ja, viel Spaß, Gott, safe.
Ja. 20 Aufrufe am 17.11. 20 hochgeladen. Das sieht gut aus. Läuft. Mehr. Ich will mehr, ja. Ich zoome mal kurz das hier ran, ne? Den Erdnuss holen. Wasser wie bei Vibran, 20 Watt Kanal, ein bisschen kann man das nicht wieder Vibran ordentlich vor und so schwingen, das muss laufen auf jeden Fall. Vibrieren tut ja alles, ne? Boden, Tische, Füße, alles und nachbarfreundlich ist es sowieso, ne? Weil mein Nachbar ist sowieso ein Idiot, ne? Ein A-Loch, aber gut. Ole, ole, so sieht der Erdnuss aus, sieht der Erdnuss aus. Erdnuss, ich bin wieder ein Fieber. Perfekt, läuft. Und dazu noch die Lichterkette. Geil, oder? Ja. Jetzt kommt der Hauptbeat. Erdnuss Time. Naja, läuft. Sieht der Erdnuss aus, so sieht der Erdnuss aus. Naja, und der Acer Laptop wird dieses Jahr 1 Jahr alt. Genauso wie der Extreme 2, der wird auch 1 Jahr alt. Ja. Okay, 2 Jahre. Na, was? Ja. Die Xbox wird 1 Jahr alt. Ja, kann ich Ihnen gleich sagen, wie viel, ja. Der Challenge 3 wird 2 Jahre alt, der Extreme 2 wird 1 Jahr alt, der Acer Laptop wird 1 Jahr alt und die Xbox wird, glaube ich, auch 1 Jahr alt, weil mich das erst letztes Jahr, oder ist schon 1 Jahr alt. Hey, egal. Wir wollen uns ja nicht ablenken lassen hier, ne? Das ist ja das Ziel, ne? Jetzt haben wir die Spalte hier fertig. Gut. Dann geht's jetzt weiter, ne? Muss ja nicht so lange gehen, das Video, ne? Ich habe noch was anderes zu tun, ne? Ja. Was denn? Ja. 3 Minuten 17, so Beat-6FB Rhythmix 2020, das wollen wir laufen lassen. Zwar nicht das Original, aber das geremixte. Das Original finden Sie entweder in meiner Videobeschreibung drin oder in der Lieder- und Songs-Playlist. Lasse ich euch drinnen, ne? Ja. Ist, glaube ich, auch in 4:3 skaliert worden, ne? Weil ich mich gut entsinnen kann, ne? Ja, wurde schon wieder erkannt, ne? 15 Aufrufe am 17.04. dieses Jahres hochgeladen. Viel Spaß beim Anschauen. Gut. Das letzte Kanalbild sieht geil aus. Minuten sind auch wieder geil. 2K-Display hat auch nicht jedes Handy, ne? Vibran ordentlich am Vorn zurückschwingen, so muss laufen auf jeden Fall. Safe, kann man sehen, läuft. Der Fokus auch ganz schön am Abgehen, Alter. Vorn zurück immer. Die Firmen, die ich geil finde, ist JBL, Bose und Teufel und Hammer und Sony, weil das sind die, sage ich schon gleich. Gut. Gebr. Boss Ray.
Er muss 870 liken und abonnieren für neue Videos. Für das Abonnement, Dankeschön, einen Daumen nach oben. Ja. Ja. Na gut, wen es halt gefällt, ne? Aber ja. Was ich von den Boxen her geil finde von den Firma ist JBL, Teufel, Bose, Sony und Dockland. Das sind die einzigen Firmen, die es wenigstens gut machen. Und mit meinem Chef habe ich einen Streit vorgestern und ja, wenn das so weitermacht, brauche ich überhaupt nicht mehr mit denen reden vor Weihnachten. Dann ist mir das auch relativ egal, weil die Behauptungen, das kann er lassen. Wenn euer Chef euch so anmault, ne, und Unterstellungen oder Behauptungen anzweifelt, ne, dann ist ihr Sense. Dann habe ich auch ein Mitspracherecht, ne. Gut. Okay, 3 Minuten 28 Mietstrich. Oh nein, das müssen wir auch laufen lassen. Allerdings, ja, viel Spaß. Gott, safe. Das habe ich, glaube ich, nochmal in 4:3 skaliert und dann nochmal in der Mitte, weil das sieht dann besser aus, ne? Ja, wieder erkannt worden, ne? Egal. 13 Aufrufe am 17.04.20 hochgeladen, das wir auch laufen lassen. Ja, viel Spaß, Gott. Gut. Etwas in the Rock'n'Roll. Mein Ohr spinnt auch ständig auf und zu mein Ohr. Ich tue mir mal kurz für sie ran, ne? Purpose me, purpose. Oh mein Gott. Was am Mietbar Vibran 20 Watt, Kanal ein bisschen, kann man das auf den Augen und auf der Kamera sehen, wie der Vibran ordentlich vor und zurück schwingen, da ist sowas laufen auf jeden Fall. Ja gut. Hier wird alles in der Boden, Füße, Tische, Möbel, alles. Nachbarfreundlich auch das Ganze, ne? Weil er 2 Mittel- und Tieftöne hat, deswegen klingt sich der Klang auch verteilt und nicht so auf einer Stelle, sondern auch auf der anderen Stelle, ne? Und deswegen hört sich das auch ganz gut an, ne? Boss. Ich bin auch schon berühmt geworden, erst vor 2 Jahren mit dem Kanal angefangen, jetzt bin ich schon berühmt. Oh, läuft. Die Farben, das Blau, das kommt nicht. Das kommt auch immer wieder. Etwas der Ort. Ja, wen es halt gefällt, auf jeden Fall. Ne, gut, ich muss sagen, dass manche Handys haben zwar keine 2K-Kamera oder 4K-Kamera, aber wenn man 2 oder 4K hat, merkt man das bei der Aufnahme, dass das Blau, Gelb, Grün, Rot richtig dolle safe rüberkommt. Ne? Und das macht's ja gerade auch wieder, ne? Okay, ich sage schon mal vorsätzlich, ciao, euer Boss 870 am Bassancheck Spezial 5.7. Wenn euch das Video gefallen hat, tut mir gerne einen Daumen nach oben oder tut mir einen Daumen in den Kanal rein, das würde mich freuen. Gut, jetzt kommen wir zu den letzten paar Liedern noch und dann ist Schluss für heute, ne? Ja, ich habe noch was anderes zu tun, ne? Gut, was haben wir denn? Immer das hier, ne? Ja. Okay. Okay, 2 Minuten 42 und ja. Jetzt. 2 Minuten 42 und zwar Nina Subi-Strich verstehen, das werden wir auch laufen lassen. Allerdings, ja, viel Spaß beim Anschauen. Gut, safe. Das werden wir laufen lassen. Da brauche ich nicht dran zoomen, weil ich weiß, dass da der Bass-Soundbeat gut ist. Und wenn man hier das wieder sieht, Musik im Video, toll. 35 Aufrufe am 13.04.20 hochgeladen, das wir auch laufen lassen. Ja, viel Spaß. So. Das letzte Kanalbild, ne? Feuer zu gehen. Glaubst mir, ich weiß und ich verstehe. Du wirst mir bis heute beten. Glaubst mir, ich weiß und ich verstehe. Was ich mag, vielleicht dann geht nicht an. Du wirst mir bis heute ein Rätsel. Egal was ich mag, vielleicht dann geht nicht an.
Können wir mal kurz mit... Ja. Wasser wie bei ihm. Aua, mein Fuß. Wolf. Stimmt schon wieder. Schwull mal vorne. Erdboss 870 liken und abonnieren für neue Videos. Danke für das Abonnent. Dankeschön euch allen. Naja, wie es halt gefällt mir auf jeden Fall. Na gut, so. Er singt so laut da drüben, da kann ich mich manchmal hier nicht konzentrieren, ne? Okay. 2 Minuten 50 und zwar Nina Subi-Strich wir schweben, der müssen wir auch laufen lassen, allerdings, ja, viel Spaß beim Anschauen, gut. Nicht erkannt worden, gut. 3 Aufrufe am 17.04.20 hochgeladen, das müssen wir laufen lassen, ja, viel Spaß, gut. Ich filme mal kurz das hier ran, ne? Was am Viva Vibran 20 Watt Kanal, ein bisschen kann man das auf dem Aufbau. Fritz. Was am Viva Vibran 20 Watt Kanal, ein bisschen kann man das auf dem Auge. Ich kann nicht. Was passiert heute Nacht, ist egal. Ja, kann man sehen. Lass uns schweben, du weißt, was ich meine. Die Zeit zieht zwischen vorbei. Ich kann gefühlt nach. Was am Biber Vibran 20 Watt Kanal, ein bisschen kann man das auf dem Auge und auf der Kamera sieht wieder Vibran. Mit den 2 Mittel- und Tieftöner mit der Dynamik vor und zurück schwingt. Hier wird alles, ne? Boden, Tische, Möbel, alles nachbarfreundlich, das ganze Auto. Ne? Gut. Erdnuss, los, ja, ja. Safe. Es ist sogar der letzte Kanalbild, ne, bevor ich mich umgenannt habe, einen anderen Namen. Ne? Erdboss los, ja, ja. Naja, wenn es halt gefällt, auf jeden Fall, ne, gut. Ja, das letzte Lied für heute. Gut. Weil die Minuten und 2K-Display ist auch gut. 2 Minuten 25 und zwar Nina Subi-Star, das wir mal laufen lassen, euer Ding. Ja, viel Spaß beim Anschauen, gut. 11 Aufrufe am 13.04.20 hochgeladen, ja, das sieht man wieder, dass Musik im Video vorhanden ist, ne? Toll. In 4 zu 3 skalierten, ne? Gut. Mann, ey.
Das habe ich auch so geschnitten, dass es auch gut aussieht, ne? Naja, wen es halt gefällt, na auf jeden Fall, na gut. Ciao. Ciao, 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 ciao. Liken und abonnieren, gut.